Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HD01. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HD01 komische Geräusche macht, könnte das ein Zeichen dafür sein, dass der Motor defekt ist. Oft sind es abgenutzte Lager oder Verschmutzungen, die zu diesen Geräuschen führen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden kommen, die die Reparatur kostenintensiver machen. Um den Motor zu wechseln, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, sowie eventuell eine Taschenlampe, um besser sehen zu können. Zuerst musst du den Dyson sicher öffnen. Achte darauf, den Netzstecker zu ziehen und benutze den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben an der Gehäuseunterseite zu entfernen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor lokalisieren. Er befindet sich in der Regel im oberen Bereich des Gerätes. Überprüfe, ob es irgendwelche sichtbaren Schäden am Motor gibt. Um den alten Motor zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn halten, und trenne die Kabel vorsichtig ab. Hierbei ist es wichtig, dass du die Kabel nicht beschädigst, also sei vorsichtig. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor an die vorgesehene Stelle ein und schraube ihn fest. Achte darauf, dass die Kabel wieder sicher verbunden sind. Schließe das Gehäuse, indem du die Schrauben wieder festziehst. Überprüfe zum Schluss, ob alles richtig sitzt und teste das Gerät, um sicherzustellen, dass es einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, solltest du deinen Dyson HD01 regelmäßig reinigen und den Motor bei Anzeichen von Verschleiß rechtzeitig wechseln. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.